Herrlicher Göttersohn, da du die Geliebte verloren, gingst du ans Meer gestarrt, weintest hinaus in die Flut, weheklagend hinab, verlangt in den heiligen Abgrund, in die Stille dein Herz, wo, von der Schiffe gelärmt, fern, tief unter den Wogen, in friedlicher Grotte die blaue Thetis wohnte, die dich schützte, die Göttin des Meers. Mutter war dem Jünglinge sie, die mächtige Göttin, hatte den Knaben einst liebend am Felsen gestarrt, seiner Insel gesäugt mit dem kräftigen Liede der Welle und im stärkenden Bad ihn zum Heron genährt. Und die Mutter vernahm die Weheklage des Jünglings, stieg vom Grunde der See trauernd wie Wölkchen herauf, stillte mit zärtlichem Umfangen die Schmerzen des Lieblings, und er hörte, wie sie schmeichelnd zu helfen versprach. Göttersohn, o wär ich wie du, so könnt ich vertraulich einem der himmlischen Klagen mein heimliches Leid. Sehen soll ich es nicht, soll tragen die Schmach, als gehört ich nimmer zu ihr, die doch meiner mit Tränen gedenkt. Gute Götter, doch hört ihr jegliches flehendes Menschen. Ach, und innig und fromm liebt ich dich, heiliges Licht, seit ich lebe, dich ehrt, und deine Quellen und Wälder, Vater Äther, und dich fühlte zu sehnend und rein dieses Herz. O sänftiget mir, ihr Guten, mein Leiden, dass die Seele mir nicht allzu frühe verstummt, dass ich lebe und euch, ihr hohen himmlischen Mächte, noch am fliehenden Tag danke mit frommem Gesang, danke für voriges Gut, für Freuden vergangener Jugend, und dann nehmet zu euch gütig den Einsamen auf. Und dann geht's. Und dann geht's. Und dann geht's. Und dann geht's. Und dann geht's.